Hallo zusammen, heute setzen wir die Geschichten über Bo fort, eine kluge Hündin, die in der Community Beachtung findet. Bemerkenswert ist, dass Bo die menschliche Sprache sehr schnell lernt. Daher bin ich immer wieder überrascht von dem, was Bo alles macht. Um zu verstehen, worüber ich spreche, sehen Sie sich jetzt das Video mit mir an. Es ist Nachmittag, mein Mädchen. Hol die Tüte mit Gemüse, Papa brät es. Es ist Nachmittag, wir bereiten das Essen vor. Welches ist das Gemüse, Süße? Hol den Kohl da drüben für Papa. Toll, das ist der richtige Kohl. Hol die Pfanne, damit Papa das Gemüse wäscht und gleich brät, mein Schatz. Hol die Pfanne, mein Schatz. Gut gemacht. Jetzt hol den Deckel vom Reiskocher für Papa. Wo ist der Deckel vom Reiskocher, Bo? Bo, wo ist der Deckel vom Reiskocher? Such den Deckel vom Reiskocher für Papa. Wo ist der Reiskocherdeckel? Welcher ist der Reiskocherdeckel? Es muss der richtige Deckel sein, ja? Bring ihn her. Toll. Sehr gut, mein Schatz. Hol gleich den Reiskocher, Papa wäscht ihn und kocht. Wo ist der Reiskocher? Gut. Ach du Schreck, wie toll. Wir wollten kochen, aber es regnet schon wieder, Bo. Es regnet. Wir wollten kochen, aber es regnet den ganzen Tag, es hört nicht auf. Ach du Schreck. Du holst den Regenmantel für Papa, oder? Toll gemacht, yeah. Es ist unglaublich, wie fürsorglich Bo ist. Die Situation, in der sie ihrem Herrchen den Regenmantel bringt, lässt uns über ihre Intelligenz staunen. Das übertrifft alles, was ich mir vorgestellt habe. Ich persönlich empfinde Bo als ein verständnisvolles Kind, das die Wärme und Liebe zwischen Familienmitgliedern versteht. Das ist wahrscheinlich einer der Gründe, warum die Zahl der Bo-Interessenten stetig wächst und die Herzen von Millionen in den sozialen Medien berührt. Jetzt schauen wir weiter, was für eine spannende Sache als nächstes passiert. Hallo zusammen. Bo ist von der Impfung zurück. Deshalb gibt es heute Rindfleisch zur Stärkung für Bo, ihr Lieben. Wir haben noch nicht mal Reis gekocht. Geh rein und hol den Topf und den Reis für Papa, dann kocht er sofort. Heute bei der Impfung wurde Bo so oft gefilmt. Bring den Reis in der Tüte her, genau. Der Reis ist schon in der zugebundenen Tüte. Das ist genug zum Essen. Hol den Topf, mein Schatz, ohne ihn können wir nicht kochen. Geh ins Haus und hol den Topf her. Man muss es nur sagen, und sie versteht es schon. Leute, man braucht keine Gesten zu machen. Gib mir den Topf, mein Schatz. Ach du Schreck, der Reiskocher von Mönch Tichmintu. Nur ein Scherz. Papa bereitet es jetzt vor. Bring den Korb her. Bring ihn Papa, um es reinzutun, dann waschen wir es sauber und kochen es für dich. Heute gibt es wirklich leckeres Essen, ihr Lieben. Heute stärken wir Bo. So, steig auf den Stuhl und grüß alle. Wünsch allen alles Gute. Heute wurde sie von Fans so oft gefilmt. So, setz dich hin, Bo, setz dich hin, setz dich hin. Heb die Hand und grüß alle. Bo ist wieder gesund, ihr Lieben. Hebt die Hand hoch. Grüß alle. Hebt die Hand noch höher. Höher, ja. Bo ist gesund und wünscht euch allen ein leckeres Mittagessen. Tschüss zusammen. Wie im vorherigen Video zeigt Bo stets ihren Fleiß und folgt den Anweisungen ihres Herrchens, auch wenn die Arbeitseffizienz nicht menschlich sein kann. Dies ist nur ein Intelligenztest, den ihr Herrchen inszeniert, um Situationen zu schaffen, in denen Bo sich beweisen kann. Um sie nicht länger warten zu lassen, sehen wir uns an, was als nächstes passiert. Heute Morgen ist sie wieder krank geworden. Das macht Papa so große Sorgen. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Steig auf das Motorrad. Steig auf. Papa fährt dich zum Tierarzt. Steig auf und setz dich hinten auf den Sitz. Okay, Papa hat es so ausgelegt, das ist gut. Setz dich hin, setz dich hin. Ach du Schreck, du setzt dich nur hin, wenn es richtig ausgelegt ist, oder? Elm, bleib zu Hause, mein Schatz. Elm, bleib zu Hause. Elm, bleib zu Hause. Papa fährt deine Schwester zum Tierarzt. Geht alle rein. Tam, geh auch rein. Tam, geh rein. Papa macht die Tür zu. Bosa, geh auch rein. Geh rein, mein Schatz. Tam, geh rein. Siehst du, wie stur er ist? Er will überall hin mitkommen. Das ist wirklich anstrengend. Und der B ist auch da. B, geh rein, mein Schatz. B, geh rein, geh rein, geh rein. Ach du Schreck, wie stur er ist. Geh rein. Geh rein. Elm, bleib zu Hause, mein Schatz. Schau, die anderen sind alle schon drin. Elm, bleib zu Hause, ja? Elm, geh rein. Papa fährt deine Schwester zum Tierarzt. Deine Schwester liegt schon da. So, Tür zu. Geht alle rein. Lass den B draußen. Du bleibst zu Hause. Hörst du?
Ich erzähle noch einmal etwas über Bo für diejenigen, die sie noch nicht kennen. Bo wurde von einem Müllwagen adoptiert. Sie wurde in einer Mülltonne ausgesetzt und zufällig von einem Mitarbeiter gefunden und mitgenommen. Später, als sie einen Mann trafen, der nach Hundegeräuschen auf dem Wagen fragte, bot der Müllsammler an, sie ihm zu schenken. Dieser Mann ist jetzt Bos Vater. Wir schauen uns das Video weiter an. So, B, geh auch rein. B, geh auch rein. B, geh auch rein. Mein Schatz, geh rein. Du willst nicht rein? Dann bleibst du draußen. Ja, ich fahre jetzt zum Tierarzt. Das kam so plötzlich. Ich weiß nicht, wie ich damit umgehen soll. Ich hänge den Haken ein. Ich schließe nicht mal ab. Das Mädchen ist krank und liegt schon da. Ich beende das Video hier. Bo ist wirklich so liebenswert und klug, oder? Wenn Sie sich für Bo interessieren, abonnieren Sie bitte direkt unter diesem Video. Wenn Ihnen das Video gefällt, geben Sie mir ein Like. Und wenn Sie nichts verpassen wollen, aktivieren Sie die Benachrichtigungsglocke. Vielen Dank fürs Zuschauen. Auf Wiedersehen und bis zum nächsten Mal.